Hey zusammen, schön, dass ihr wieder dabei seid. Heute ist mega geiles Wetter und ich wollte mal mein neues Setup testen. Wie wir sehen, ich habe hier einiges an dem Bike verändert, aber da werde ich später noch mal genau drauf eingehen. Ich werde heute wahrscheinlich nicht so eine lange Tour fahren, aber allgemein einfach mal so das Gewicht testen, weil ja jetzt wiederum 5 Kilo mehr drauf gekommen sind. Also ich muss sagen, dieses Bike ist jetzt sowas von gut abgestimmt für richtig mega lange Touren. Und das Ganze wollte ich halt jetzt mal so testen. Ich wollte jetzt mal an den Paradiesstrand am Rhein und da nehme ich euch mit. Und wenn ihr Bock habt, bleibt dran. Viel Spaß bei dem Video. Also ich habe folgendes Problem mit diesem Bike. Ich habe ja jetzt einen neuen Motor, beziehungsweise mein alter Motor ist noch verbaut, aber mein Controller ist jetzt drin und wir haben immer dauerhaft die Fehlermeldung 08H. Mir wird hier nicht mehr die Ausrollgeschwindigkeit angezeigt, nur wenn ich in die Pedalen trete. Kann ich euch mal zeigen? Also wenn ich Gas gebe, zeigt er halt an, aber ich roll jetzt aus und jetzt zeigt er mir 0 km/h an. Auf jeden Fall hoffe ich mal nicht, dass der Speedsensor defekt ist, dass das irgendwas mit dem Controller zu tun hat. Weil der ist ja, glaube ich, auch meiner Meinung nach teildefekt, weil nur wenn ich jetzt halt, wenn ich Daumengas jetzt abstecke, zeigt er mir die Fehlermeldung 05H an. Und das kann ja auch nicht sein, weil ja dann auch nicht die Schiebehilfefunktion funktioniert. Das ist das. Und der zeigt mir halt jetzt nur das hier an, was ich wirklich halt trete. Und der zählt auch nur diese Kilometer und die ich ausrolle, zählt er nicht mit. Und das ist ja nicht korrekt, meiner Meinung nach. Wie gesagt, komisch. Ich werde das Ganze mal überprüfen. Ich habe einen neuen Controller bestellt und schauen, ob der Speedsensor wieder funktioniert. Hoffe ich mal. Also ich muss euch sagen, hier dieser neue Controller, der ist ja 5 Ampere schwächer und das merke ich sofort. Das Bike kommt so richtig langsam aus die Pötte. Das heißt, ich muss 100% den Controller verbauen. Der ist ja schon bestellt, wie gesagt. Und ja, das fährt sich halt richtig komisch. Wenn man gewöhnt ist, so einen 22 Ampere Controller über 2 Jahre zu fahren, dann werdet ihr sowas richtig vermissen, wenn ihr dann ein bisschen weniger habt. Das ist voll komisch. Auf jeden Fall sieht das Bike richtig brutal aus. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, wie es euch jetzt gefällt, so mit den schwarzen Felgen und ja generell alles viel schwarz. Neue Hinterradfelge habe ich ja eingespeist, die dicke Ride. Dann den Gepäckträger schwarz lackiert, eine zusätzliche Tasche noch hinten montiert. Ich habe ja davon noch eine gekauft. Die ist irgendwie aber kleiner vom Litervolumen her. Dann noch ein Rücklicht. Das ist jetzt per Batterie. Ja, den Zweitakku, neuen Sattel auf jeden Fall gegönnt. Kann ich sehr, sehr empfehlen. Ja, neue Griffe. Und die Vorderradfelge schwarz lackiert. Das war's eigentlich. Akkuhalterung natürlich selber gebaut. Hier mit diesen Rohrschellen kann ich wirklich sehr empfehlen. Das Ganze ist auch sehr, sehr stabil, muss ich sagen. Richtig gut warm. Es geht auf jeden Fall jetzt Richtung Rhein. Und ich hänge euch wieder vorne dran. Heute leider kein Brustgurt dabei, deswegen werdet ihr mehr so sehen.
Einfach nur brutal geiles Wetter. Es geht jetzt da lang zum Paradiesstrand. Da werden wir uns gemütlich so ein Bierchen trinken. Erstmal ein Eis gegönnt. Mein erstes dieses Jahr. Jetzt gleich geht's da vorne über die Brücke. Hinter mir ist wieder die Uhr. Ich bin auf jeden Fall wieder auf dem Weg nach Hause und dann nehme ich euch auch noch ein kleines Stück mit. Genau. Brutal gutes Wetter, kann ich immer nur wieder sagen. Einfach Hammer. Neuer Akku drinne.